Ja, hallo zusammen. Ich melde mich bei euch mal wieder, weil ich habe heute gemerkt, ich habe schon seit etwa 4 Monaten nichts mehr hochgeladen. Und ja, ich weiß auch nicht, ich habe mir ein bisschen überlegt, ich glaube, ich werde auf dem Kanal nicht mehr so viel machen. Und zwar einfach aus dem Grund, weil, sag mal, die Arbeit, die dahinter steckt, um wirklich eben die Videos aufnehmen, zu rendern, zu schneiden, alles Mögliche, steht einfach im Moment nicht im Verhältnis zu den Views, die ich habe. Das ist jetzt nicht gegen euch oder so, sondern das habe ich mir einfach mal überlegt gehabt, eben für das, dass ich irgendwie, ich sag mal, vier Let's Plays nebeneinander laufen kann, etc., so viel Zeit kostet, so viel, ja, und ich gehe jetzt dann auch noch ins Militär ein paar Wochen und dann werde ich fast gar keine Zeit mehr haben, um, ich sage jetzt mal, mehr als ein Let's Play zu machen. Und dann habe ich mir einfach überlegt, eben, ich wollte meine Zeit natürlich mit anderen Sachen verbringen, weil ich jetzt gemerkt habe, die letzten Monate, wo ich nicht mehr so aktiv gewesen bin, sage ich mal. Ja, und eben auch die Lust ist ein bisschen vergangen. Und dann schauen wir mal, wie es weitergeht, aber im Moment wird sicher nichts mehr auf dem Kanal. Ich wünsche einen schönen zusammen. Peace.